Der Schatten des Thyestes steigt die charontische Stiege herauf. Her, aus des Höllengottes dunklem Reich komm ich, Thyestes, aus den tiefen Schlünden des Tartarus, zur Oberwelt herauf. Ich weiß fürwahr nicht, welcher Wohnplatz mir verhasster sei. Ich fliehe vor den Schrecken des Totenreichs, und die Lebendigen fliehen scheu vor mir. Mein Herz erschrickt, und Schauder rüttelt mein Gebein. Sie, hier ist das Vaterhaus, des Bruders Haus, hier ist das Tor der alten Pelopsburg. Hier setzen sich die Königskron aufs Haupt, nach alter Sitte die Pelasker Fürsten. Hier sitzen sie auf hohem Throne, die in stolzer Hand das Mächtgezepter führen. Hier kommen sie zum Hohen Rat zusammen, hier ist der Speisesaal. Zurück, zurück! Ist's besser, nicht am düstern Pfuhl zu hausen, den grausen Wächter an dem Stücks zu schauen, Der um drei Nacken schwarze Mähnen schüttelt. Viel lieber wohne ich, wo ans schnelle Rad gefesselt, um sich selbst im schnellen Wirbel der Arme kreist, Wo jener stets bergan das Felsstück wälzen muss, das immer wieder herabgerollt sein mühsam Werk vereitelt, Wo an der Leber, die sich stets erneut mit heißer Gier der grimme Geier nagt, Und wo mein Urahn mitten unter Wellen in heißem Durst verschmachtet, Nach den Wassern mit trockenem Mund stets vergeblich hascht, Die seiner Qualen spottend jach entfliehen, Hart büßen für das grause Mal, das er den Göttern aufgetischt, Und wie klein ist seine Schuld mit unserem Gräuel verglichen, Zählt alle, alle, die der richtende Fürst Gnossias um Frevel tun verdammt, Ich, der Thiest, ich übertreffe alle an Gräueltaten, Mich, mein Bruder nur. Von dreier Söhne Leibern hab ich mich gesättigt, Sie in meinem Bauch begraben, Mein eigenes Fleisch und Blut hab ich verzehrt. Noch war's dem Schicksal nicht genug, Dass mit so unnatürlich wildem Graus der Vater sich hat befleckt, Zu Wilderem trieb's mich an, Blutschande ward vom Schicksal mir geboten, Zu Schänden meiner eigenen Tochter Leib, Und nicht mit Grauen vernahm ich diesen Spruch, Ja, ich beging sie, diese Schreckenstat, Auf das der Väter aller Kinder Leibgenösse geht, So wollt es das Verhängnis, Mit einer Frucht von mir die Tochter schwanger, Die mein des Vaters wählt. Ich habe frech die Ordnung der Natur verkehrt, Wart Ahn und Vater, Gatte, der, die ich gezeugt, Und Sohn und Enkel zeugt ich zumal, Welch Gräuel, und Tag und Nacht hab ich verworren, Doch spät erst wird mir Unglücksmüden nun, Nach meinem Tod des dunklen Spruchs Verheißung erfüllt endlich. Agamemnon, König der Könige, Der Heldenfürstenfürst, des Banner tausend Schiffe sind gefolgt, Mit ihren Segeln Trojas Meer bedeckend, Kehrt jetzt, da Phöbus nun im zehnten Jahr die Erd umkreist, Als Sieger Ilions zurück, und bringt sein Haupt dem Morde da, Womit daheim die Gattin seiner hart. Bald wird das Haus im Blut der Rache schwimmen, Schon seh' ich Schwerter, Beile, Dolche, Seh' des Königs Haupt von scharfer Axt gespalten. Nah sind Frevel, Tücke, Mord und Blut, Das Mahl ist fertig, O Ägist, die Stunde der Rache naht, Zu der ich dich gezeugt. Was senkst du zu Boden, scheu' den Blick, Was zittert noch die unentschlossene Hand, Was überlegst du, Quälst mit Zweifeln dich, Ob du denn darfst und sollst, Ha, Blick nur auf deine Mutter hin, Du darfst, du sollst. Doch warum dehnt die Sommernacht sich plötzlich zur Dauer aus Der langen Winternächte? Was hält die untergehenden Stern am Himmel? Um meinet Willen säumet Phöbus noch. Auf denn, erscheine, Gib der Welt den Tag. Du darfst, du sollst, Verschuldigen.